Ah, it's the struggle of this world. Ich glaube, wir kennen uns noch nicht. Naja, ich wollte nur Dankeschön sagen. Ich glaube, hier können wir's schaffen. Also, sag mir, wenn ich irgendwas Bestimmtes machen soll. Na, hübsches Gesicht. Brauchst du irgendwas? Um ehrlich zu sein, sind unsere Lebensmittel knapp. Wenn du da was machen könntest, wäre das toll. Ja, klar. Wie immer halt. Ich bin ja da der Zauk. Ja, die nächsten zwei bis drei Episoden sind wir wieder mit Dings beschäftigt, mit Siedlungspflege. Mutterbeeren. Und ein Tato. Verstehe. Sehr gut, wenn du verstehst. Okay. Klar. Sehr gut. So will ich das. Und du? Jamaica Plain. Okay. Sehr gut. Sicher. Ja, du hast am meisten geschrien, Mädel, dann geh was hackeln. Jetzt geht's los. Oh Gott. Sieh dir nur mal das ganze Blut an. Also es finden die gar net zu einem Arbeitsplatz, wo se eigentlich hie sollten. Hehe. So. Okay. Ich glaub, dabei können wir das da lassen. Dann schleichen wir uns gleich zur nächsten Dingensbums. Da müssen wir als nächstes hin. Aber siehst du, mir ist net mehr das zu blöd. Naja. Sag einmal. Jetzt da. Was geht denn da in die Luft? Gut, wir brauchen einmal fürs Erste Betten. Wenn wir jetzt einmal alles da a bissel enger zusammenstellen. Ja. Wenn wir jetzt a bissel zusammenpasst, wenn wir jetzt a bissel schneller machen, mit die Betten so hinstellen und das Notwendigste dazugeben, können wir uns nämlich später a bissel mehr Zeit lassen, weil wenn die Siedlungen einmal laufen, dann laufen se. Dann brauchst du nur mehr Kleinigkeiten machen. Hey, haut hin, sehr geil. Dann braucht ma da. Na, machen wir zuerst Wasser. Must be placed in water. Muss im Wasser platziert werden. Dann. Siehst du, das geht schnell und is net so viel Hacken. Fürs Erste. Aber für viel mehr mach ich das eigentlich gar net jetzt im Moment. Grad so viel, dass wir uns bei die Siedler a bissel Zeit ausarbeiten und wir später Brauchen wir sonst noch irgendwas? Schutz. Die Bankeln lassen mer einen. Okay. Ich wiss halt net emal, wo in Jamaica Plain die Spawnpunkte san für die Gegner. Aber es is ja wurscht, das is ja kein sicherer Hinweis darauf, ob deine Siedler das ohne Mod schaffen oder net. So. Na lässig. Egal. Und als Nächstes Ui. Hey, ich kenne dich. Du bist doch dieser Minuteman Garvey. Ihr Jungs seid echte Helden. Hey. Wir brauchen nur einen Siedler für Nordhaven Beach da. Ah, der hat aa keinen Haken. Wart einmal, was mach ich mit der? Na, ich weiß schon, was die macht. Verstehe. Sehr gut. Brauchen wir wieder ein Bettchen fürs Trettchen. Da is ein Raider drin. Und zwar Das wird dein letzter Kampf, Kumpel. Schätze, mein gutes Karma zahlt sich aus. Genug, Preston. Ha! Also steht sie jetzt schon außerhalb vom Baubereich, oder was? Ja. Jet brauchen wir, okay. Ja, anders mal wieder. Und jetzt einmal geschwind nach Nordhaven Beach. Das machen wir später. Da bauen mer schnell e Bett hin. Herrlich. So. Sehr geil. Jetzt noch nach Nordhaven Beach. Und dann hätten mer eigentlich unsere Siedlungen so weit wieder einmal. Ui. Ja, das schaut sehr schlecht aus. Egal. Da tun mer aber jetzt net viel. Vorerst. Benötigt drei. Der bietet 10. Schutz. Eins, zwei, drei. So. Sehr gut. So. Sehr gut. Das passt mir voll. Was machen wir als Nächstes? Aufgaben. Wir werden jetzt mit der Hauptstory weiterfolgen. Dass das so schnell geht, mit dem hätt ich jetzt net gerechnet. So. Ja. Wahnsinn. In letzter Zeit wächst hier alles ziemlich gut. Sehr brav. Sehr brav, Mauserl. Da bin ich ja fast entgeistert. Das entgeistert und entblößt mich. So. Wir senden rund um die Uhr und im gesamten Commonwealth. Keine Meldungen. Bleib bei uns, um keine Nachrichten für die Minutemen zu verpassen. 85. Das kannst später gut verkaufen. Melonen? Dann hammer Gewand.